Glück gehabt Und Fenster auf, ist ja wurscht Sehr geile, sehr geile Hast dein Minion heute gewollt stark Ey, setz dich mal hin dir Ich bin ein bisschen durch den Wind, aber ein bisschen als maul ich trinke ok beherzigen wenn ich später im Sparium bin ist egal solange es getrunken ist es gut neue Waffen gut ganz ok sie ist nicht entloyal moin stefan wie geht es mir jetzt super ich hoffe dir auch was denn ich hab dich nicht übersehen was hab ich gemacht ich hab dich nicht übersehen alles gut moin man es wieder ein turnier ach es gibt so wenig turniere moin mit sex flexion so wenig turniere momentan wer da nicht eingeladen ich hab ja werbung geschaltet deswegen habe ich jetzt keinen zuschau mehr überlebe ich jetzt ich riskiere es nicht ohne hat mich beim bewegigen es geht kommt heute wieder weiß nicht mal was ich könnte sagen das sieht so einfach aus wenn man hier zuschießt dann sieht probiert man selbst und dann schalten wir die konsole wieder aus ich hab Paddock denkt bis bald schon wir hören uns ich hoffe ich konnte dich irgendwie unterhalten kurz so Ich habe ihn nicht mehr gesehen, den kleinen Kopf. Jetzt hielt ein Kill Decode mit einem neuen Account als Kill Decode. Nice. Neuer Account ist halt nicht im Skill Base angereicht. Ich weiß, du bist Ehrenmann, du darfst die ganze Zähne behalten. Es wäre mindestens für den Arsch, nicht wenn du neue Accounts hast. Zwei. Zwei, zwei, zwei. Also nicht böse gemeint, Alex, ich weiß, ich will jetzt den Kill Decode nicht versauen. Aber, ehrlich. Ehrlich, ich meine, du wolltest es haben, ja, oder? Oh mein Gott, wie viel Glück hattest du gerade? Dass ich das nicht getroffen habe. Ja, dann zählt einfach alles. Alles gut. Ich möchte dich den Tag besorgen. Komm raus. Glück gehabt. Glück gehabt? Weiß ich jetzt nicht. Weiß ich jetzt nicht. Weiß ich nicht, ob ich Glück gehabt habe. In meiner Sprache ist es in GG besser gespielt. Ja, ja, aber mit einer 08er KD bist du ja auch über den Durchschnitt. Laut SWMM. Kanter, das musst du auch berechnen. Weißt du, was ich meine? Was für keinen Sinn ergibt, aber... 1-Hackers. Das ist meine lieben Fische. 1-Head-shot. Glück gehabt. Gehst du gleich so ne Helmbombe? Ey, dieses Ding macht mir so Angst. Monoclade. Welcome back. Willst du mir einen? Das Gas breitet sich aus. Geht's halt. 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 Bis zum nächsten Mal.